vergessene Frau. Die Sonne brannte auf deren Häupter nieder. In völliger Dunkelheit gelegene Berge mit scharfen Spitzen stachen vor. Steinig und grobkörnig entpuppte sich der vor ihnen gelegene Weg. In seiner buttergelben Regenjacke stach Remo von weitem hervor. Tina hüpfte leichtfüßig hinter ihm her. Ihr nach hinten festgezurrtes, zimtenes Haar tanzte unermüdlich an der kühlen Bergluft hin und her. Paul schritt gleichmäßig voran. Farben von Zitronen suchte sich das Sonnenlicht ihren Weg durch Weißgraues, Dichtes, das dem Quartett den Blick zum Pass verwehrt hielt. Silberdisteln säumten ihren Aufstieg, flankiert gelegentlich von Enzianen, das Blau dem Grün der Bergwiese weit überlegen. Paul, Tina und Remo formierten sich mehr und mehr zu einem bunten, flimmernden Punkt mitten auf einer Senkrechte. Gierig trank Renata, die vierte, ein paar Schlucke gekühltes Quellwasser. Fernab vernahm sie eher beiläufig das Plätschern eines Flusses. Eines Flusses, den sie auf ihrer Karte zuvor nicht bemerkt hatte. Massive Steinbrocken lösten allmählich das Grün der Wiese auf. Der buttergelbe Punkt schien Rast zu halten. Auch die rote schien ihren Tanz beendet zu haben. Vorerst. Von Paul fehlte zunächst jegliche Spur. Zum ersten Mal, während Renata ihre Augen schloss, fiel ihr auf, dass ein bräunlich schimmernder Kreis sich um Pauls blaue Pupillen gelegt hatte. Früher hatte er stahlblaue Augen. Währenddessen ruhte der Blick von Tina auf ihrem. Sie vermied deren Blick, zunächst. Tina fröstelte es auf einmal. Sie legte ihre Arme um ihren schmächtigen Leib. Renata hätte ihr gerne etwas Wärme abgegeben von ihrer eigenen. Remo wollte weiter hinauf zum Pass. Tina bildete ausnahmsweise die Spitze der Gruppe. Auf leisen Sohlen war der Nebel aufgezogen. Sein Schleier hatte alles verschluckt. Das Buttergelbe, das Schimmernde und das Rote. Ein Rinnsal von Salz schmeckte Renata, als sie mit ihrer tauben Zunge über ihre spröden Lippen glitt. Der braune Kreis versank himmelblau abwärts. Schritt für Schritt tastete sie sich weiter vor. Das unüberhörbare Schlagen ihres Herzens war das Einzige, das sie spürte. Donnernd und krachend trug es deren Klang über alle Berge. Auch Renata fror es. Im unteren Bereich ihres Bauches fühlte sie auf einmal ein drängendes Ziehen. Rasch zog sie ihre Wanderhose bis zur Unterhose hinunter, um in die Hocke zu knien. Eine Mischung aus Essig und Salz ließ ihre Nasenflügel unmerklich erzittern. Unter ihr zog ein Kissen aus gelbem Hauswurz ein immer kräftiger werdendes Gelb nach sich. Als sie wieder aufgestanden war, hatte sich der Nebel verfinstert. Gegen den Strom. Nicht nur das Wetter. Renata, die Wiedergeborene, hatte den Anschluss ans Trio verloren. Beim Traversieren über den plötzlich vor ihr dagelegenen Fluss sickerte ihr eisiges Flusswasser in beide Wanderschuhe. Sie wunderte sich noch, es nicht wirklich gespürt zu haben an ihren Füßen. Laut in den Nebel schrie sie die Namen ihrer Vertrauten. Ihre Augen brannten. Immer wieder drehte sie sich um ihre eigene Achse. Oben und unten vermählten sich, ungefragt, plötzlich. Renata wollte damals nicht mit auf diese Wanderung. Kein Anschluss unter dieser Nummer. Eine Ewigkeit später, in der Stadt angekommen,
war es ihr, als liefen die Leute durch sie hindurch. Niemand schien Notiz von ihr zu nehmen. Das Trio hatte sie einfach vergessen und kein Lebenszeichen mehr von sich gegeben. Anfangs sprudelte das Wasser, leicht bräunlich gefärbt. Obwohl sie den Fernseher nicht eingeschaltet hatte, lief dieser. Ein schwach ausgeprägtes Rauschen ließ ihren Blick entlang ihres Leibes nach unten gleiten. Ein Gestank von süßlichem Eisen umhüllte sie, legte sich im Innern ihres Gaumens nieder. 10:10. Der Moderator schien unaufhörlich seine Lippen zu bewegen, ohne Ton. So erschien es ihr zumindest. Von einem Bergdrama schien er zu berichten. Auf einer Wanderung seien vor einigen Tagen eine Frau und 2 Männer tödlich verunglückt. Nach einer 4. Person, einer weiblichen, würde noch immer fieberhaft gesucht. Jegliche Spur würde von ihr fehlen. Die Polizei bäte um Mithilfe. Anschließend wurde ein Foto der Gesuchten eingeblendet. Unerhört, laut fiel das Glas auf den steinernen Boden. Die Wiedergeborene legte sich, steif und kalt, auf das Sofa. Sie war sich gerade noch gewahr, sich mit einer Flanelldecke zuzudecken, was ihr halbwegs gerade noch zu gelingen schien. Buttergelbes sickerte schemenhaft durch ihr gesamtes Bewusstsein hindurch. Renata tauchte ein, mitten in ein blaues Meer, umarmt von bräunlich schimmerndem Reigen. Etwas drängte sie bis zur Mitte des Kreises. Gegen den Strom wollte sie schwimmen. Augenblicklich aber ließ sie sich treiben, losgelöst von allem. Schließlich wurde der Sog zu stark, entgegen ihrer eigenen Kraft. Tiefe, schwarze, eine nicht enden wollende Nacht umhüllte sie. Warmes, weiches, sie umschmeichelndes Rot ergoss sich vor ihr, Zimt auf Süßem. Das süßliche Eisen legte ihren Gaumen lahm. Die Rote begann zu tanzen und forderte sie zum Tanz auf.